Nahe ihrer Position. Sprengsätze. Achte auf Fallen. Eine Gasbombe. Böse. Oha. Also bumm. Vor die Minen. Die rumpeln so gut. Un dann fliegen dir die Haxen um die Ohren. Und? Mag der nix? Ja, doch, was hast du? Was tut die Scheißerei? So, da kann ich wieder herstellen, gell? Wobei, 308 hätt ich, gell? Aber vielleicht krieg ich die 500 zusammen. In der Mülltonne der Wunderkleber, natürlich. So hungrig. Ja, bist du hungrig? Schnapp dir einen Snickers. Wenn's einen geben tät, wo war denn das jetzt? Die Gewehrfalle. Das war weitere Karten, gell? Paar Tabletten. Mag's hier nicht. Will zurück. Zurück zum Stützpunkt. Nicht zurück, du gehst mit. Oder zur Kirche. Vermisse die Kirche. Eine Druckplatte, die hab ich gerochen. Was passiert denn? Hat jetzt kein Handgelenkhalsband mehr. Taugt trotzdem gut im Nicht-Gesehen-Werden. Aha. Was Schlechtes gefressen. Schmeckt wie verbrannte Kabel. Kriegen wir da Erfahrung schon, gell? Und Knarren. Kriegen wir die Knarren? Nein, kriegen wir nicht. Wo ist Meister? Ist er weggegangen? Doc wird gut sein diesmal. Nix, Meister. Also, Bumme tut mir nicht droschen. Warte mal. Da war ein bissel zu viel des Guten, ha? Heiliger Meister. Bauch knurrt. Wo war die Falle? Da war sie. Stolperdraht. Oh, Meister, geh zu. Und? Rumpelt's? Nein. Immer Doc anschreien. Anschreien, weil Doc hungrig. Doc, halt die Schnauze. Aufhören. Brauche immer mehr. Und? Deaktiviert? Ja, die Granaten. Die brauchen wir. Ja, ich seh schon, da gibt's Fallen über Fallen, gell? Doc, mach den weg. Der Schlucken. Und was treibt er? Er rauft schon wieder, gell? Typisch. Diese Raufbolde. Da ist immer die Giftwolke. Wie komm ich da durch? Was war das? Granaten? Siehst du welche? Ich seh keine. Mag's hier nicht. Will zurück. Zurück zum Stützpunkt. Oder zur Kirche. Vermisse die Kirche. Ja, pass auf, einmal Wasser, Red Axe, die ruhige Hand und die dreckige Brühe, die kann er behalten. Das sauft wieder Nick. Das sauft vielleicht der Doc, aber nicht ich. Mag's hier nicht. Will zurück. Zurück zum Stützpunkt. Oder zur Kirche. Oh Scheiße, da muss ich da oben. Bin noch nicht unten. Kirche. Was liegt da schön? Auf jeden Fall Munition. Scheiße. Da hat eine Gasmaske. Da sind wir mal hin. Hat der Schutz vor Gift? Nicht, gell? Du geh, du Luder. Aha. Bumm, aufpassen. Volle voraus. Die Chef mag ich. Gibt ein bisschen Erfahrung. Ein Sensormodul. Ein Bier, die ich nicht brauch. Putzmittel mit. Doc hungrig. Kann nicht aufhören. Maul halten. Brauche immer mehr. Der meckert mehr als ich, gell? Möchtest du all? Eher nicht, oder? Unwahrscheinlich. Das bedeutet, wir schleichen um und um. Jetzt kein Handgelenkhalsband. Da oben ist ein bisschen gemütlicher. Granaten. Oh, da die Falle schön. Ja, du heilige Granate. Mag's hier nicht. Will zurück. Zurück zum Stützpunkt. Doc, wie schaut's denn aus? Musst du aufs Klo? Oder zur Kirche. Vermisse die Kirche. Patronen. Pass auf, auf der Eins die 9 Millimeter, oder? Mag's hier nicht. Will zurück. Zurück zum Stützpunkt. Aber ich hab ja noch, warte mal, mein Revolver. Eine Gasbombe. Meine Granaten. Auf die Sechs. Polizeipistole, pass auf. Auf die Fünf. Oder zur Kirche. Vermisse die Kirche. Geil. Nicht der Revolver. So, der Kort noch. Müssen wir da um. Oh, Scheiße. Was Schlechtes gefressen. Da sind wir doch, springt du voran. Schmeckt wie verbrannte Kabel. Weiter mal. Oh, da gib mir rüber da. Hol den Freund für dich. Ja gut. Der neue Freund ist hier. Immer Doc anschreien. Anschreien, weil Doc hungrig. Kann nicht aufhören. Doc, Maul halten. Brauche immer mehr. So, jetzt hab ich ein bisschen was von dieser Giftsuppe abgekriegt. Pfui Deiwel. Bist du hungrig? Friss den do, der schmeckt da. Und, frisst er den? Nein. An jeden Scheißdreck frisst er nix. Und was brauch ich hier? Wo san mer jetzt? Direkt ums Eck. Bleibt zu hoffen, dass dieser Tourist sich etwas beeilt. Ich habe ja nicht den ganzen Tag Zeit. Der Vater Abraham. Deine depperten Ratschläge. Ein kosmisches Messer. Brauch mer nix. Da hat doch glatt noch jemand Köpfchen. Noch. Wo ist Meister? Ist er weggegangen? Doc wird gut sein diesmal. Und? Kein Feind voraus? Oh, wieso? Mir müssen naffi. Der da scheint immerhin sehr ehrlich zu sein. Oder sehr dumm. Was habt ihr da? Gar nix. Gleich drum. Hoffe, die Stimme kommt nicht zurück. Gemein. Böse. Da haben wir nochmal Kaliber 20. Was Schlechtes gefressen. Schmeckt wie verbrannte Kabel. Da, jammer nicht lang, haffe da. Da kocht jemand sein Supperl. Wenn dieser Tourist sich mit mir anlegt, wird er es bereuen. Vielleicht sogar, wenn er es bleiben lässt. Wo ist Meister? Ist er weggegangen? Doc wird gut sein diesmal. Doc kommt mit. Welcher Depp ist das? Ich hätte das Radiosignal nie als Endlosschleife senden sollen. Der Dean Domino. Lebt der? Schaut so aus. Immer Doc anschreien. Anschreien. Beklauen, oder mal? Doc hungrig. Kann nicht aufhören. Nehmen Sie Platz und dann unterhalten. Ja, wir sollen ein bisschen plaudern mit dem. Und, Meister, was ist mit dir? Nehmen Sie Platz und dann unterhalten wir uns. Platz nehmen, ja gut. Setzen Sie sich doch. Nachdem Sie den Doc, sitz, mach Platz. gelaufen sind, und mei halten. Sie Ihren Füßen erstmal eine. Das Sierra Madre, ein echtes Schmuckstück. Hat er Sie hierher eingeladen? Vielleicht haben Sie Ihre Stimme auch nicht per Funk gehört. Sind einfach nur verwirrt hier aufgewacht, wie wir anderen. Wenigstens atmen Sie noch. Übrigens sollten Sie nicht plötzlich aufstehen oder sich schnell bewegen, ganz egal, wie unbequem der Stuhl ist. Das Kissen ist nur Zierde. So, den machen wir mit der Erfahrung, oder? Geht schon. Klingt so, als ob Sie sich mit Heimwerken auskennen. Da ist Ihre Mutti bestimmt mächtig stolz. Aber wenn Sie ohne meine Erlaubnis aufstehen, dann blase ich Ihren Arsch so hoch in die Luft, dass der Mond rot wie ein Cherry Pie wird. Also machen wir es kurz und schmerzlos und bringen das Gespräch ohne Missverständnisse hinter uns. Ein Gespräch mit der faulige Hammi Raffer. Und genau das hat mir gefehlt. Ein begeistertes Publikum. Ich mag zwar in der Unterhaltungsbranche sein, aber das macht mich noch lange nicht zu einem Deppen. Wenn ich höre, dass mein Schlips anfängt zu piepen, weiß ich, was das heißt. Ich bin Teil dieser Sache. Ich will meinen Vertrag auflösen. Und wenn Sie mich da reinstecken, freut mich das gar nicht. Also, falls Sie Teil der Sache sind, die hier vor sich geht, dann habe ich hier das Sagen. So, ja, so mit Feilschen wird des nix. Ja gut, spielen mer mit. Gut, gut, dann sind wir im Geschäft. Ich mein, wir müssen aus der Scheiße raus. Nichts gegen Wetten, aber wenn die Chancen zu unseren Gunsten stehen, ist mir das deutlich lieber. Wenn Sie hier sind, mit wem ich vermute, dann ist es mir lieber, wenn Sie auf meiner Seite stehen. Ein Ass im Ärmel. Sie wollen überleben, ich will das, was im Madre ist. Ganz einfach. Beim Brunnen treffen? Moment, Moment, Moment mal. Ich gehe doch nicht alleine da raus. Ich weiß, was da draußen ist. Deshalb habe ich auch Minen, Schrotflinten und Sprengfallen auf dem Weg zu meinem kleinen Boudoir ausgelegt. Also entweder gehen wir zusammen oder gar nicht. Mein Blackjack teile ich mal auf. Aber in dieser Stadt sollte man das nicht. Glauben Sie mir. Er folgt mir, ja gut, laaf mer nore. Okay, okay, aber Sie haben schon Gesellschaft. Also sage ich Ihnen was. Wir treffen uns am Brunnen. Wir müssen nicht Also doch ein Date beim Brunnen, ja gut, wenn er meint. Hier gibt es eine Abkürzung. Sie führt durch die Wolke, aber ich helfe Ihnen dabei durchzukommen. So, dann mir sagen, zwei hab ich, oder? Nicht mit der Dorfe, oh Gott. Die ganzen Plätze sind zurück. Christine. Die Letzte im Bunde, ja gut, wenn er meint. Wenn Sie nicht schon das Schloss am Tor Immer Doc anschreien, anschreien, weil Doc hungrig. Kann nicht aufhören. Brauche immer mehr. Doc, maul nicht rum. Da im Koffer oder nix, ja gut. Spring aus dem Fenster. Doggy Boy, wo bist denn? Hoffe, die Stimme kommt nicht zurück. Gemein. Böse. So, wir marschieren jetzt zu Christine. Oh, Scheiße. Aber ja, wie gehn mir da wieder zurück? Da war die Giftsuppe. So hungrig. Geht da hinten rundum? Man könnte schon durchsausen, aber möcht des probieren. War ein guter Plan. So einigermaßen, oder? Vielleicht aber nicht, oh Gott. RadAway. Hautaschen. Da bin ich da hinten. Aber der Weg war gut. Doc, wie schaut's denn aus? Hast du en erschlagen?